Genau, jetzt müssten wir schon live sein. Mal gucken, was die Facebook-Seite sagt. Das steht live bei mir in der Ecke. Ja, super, cool, toll. Dann sind wir jetzt live. Hallo. Wow. Und hallo, willkommen an euch da draußen, an dich da draußen, die du zuhörst und uns hier dich zu unserem Lagerfeuer oder an deins gesellt hast. Und ich darf heute Tobias begrüßen. Ich freue mich sehr. Hallo Tobias. Hey Fabian, grüß dich. Ich Hi. freue mich auch. Ja. Hey. Jetzt sind wir live und wir haben heute was ganz Tolles vor. Ja, so ein bisschen über etwas sprechen, wo man eigentlich ja sagen könnte, das gilt es zu erfahren. Aber natürlich, erstmal kann man vielleicht auch ein paar Sachen darüber erzählen. Wir hatten ja letztens ein paar Gespräche und da hast du mir von so einem schönen Begriff erzählt, der leere Raum. Ja. Und das hat mich gleich sehr interessiert. Ich dachte, wow, da will ich mehr darüber wissen. Und ich glaube, dass das, was man damit machen kann, das kann man in verschiedenen Professionen machen. Du bist ja Sänger, Schauspieler, Hackertänzer, ja, hast eine eigene Band. Und so wie du es mir gesagt hast, hast du ja auch schon diese Erfahrung mit diesem leeren Raum gemacht. Und das ist ja eben das Ja, Spannende. Wir sprechen vom leeren Raum, der ja anscheinend laut Beschreibung leer ist, aber da passiert ja ganz viel drin. Jetzt ist die Frage, was ist das? Kannst du uns da mal so ein paar, also irgendwie versuchen dahin zu geleiten, dass wir das ja führen klar, können. Ja. klar. Ja, es ist ja irgendwie nicht so zu beißen, ne? So leerer Raum und dann ist da aber eigentlich ganz viel Leben drin. Und Ja. ja, also ich hab das zuerst so erlebt in der Schauspielausbildung, ähm, einmal im Gesangsunterricht und dann auch in der Meditation. Und ja, es war halt in der Meditation, da war ich im 3. Ausbildungsjahr und da haben wir morgens den Schultag immer begonnen, den Ausbildungstag begonnen mit einer 30-minütigen Zazen-Meditation. Da ging es ganz viel darum, einfach den Körper wahrzunehmen, den Atem wahrzunehmen, den Atem fließen zu lassen und aber auch schon dann die Aufgaben des Tages schon mal so im Geiste zu visualisieren. Das Lied, was man gerade, an dem man gearbeitet hat, die Rolle, wo man gearbeitet hat, dran. Oder aber auch so auch die ganze körperliche Arbeit, so Tanz, Choreografien. Mhm. Ja, alles, womit man so in der Schauspielausbildung zu tun hatte und gearbeitet hat. Und dann gab es da, wie gesagt, so im 3. Ausbildungsjahr bei mir so den Punkt, wo, äh, wo ich wirklich in der Meditation das, was ich visualisieren konnte, genauso umsetzen konnte. Also wo sich quasi Geist und Körper wie so zusammengekommen sind. Ja? Ich habe mir dann zum Beispiel eine Gesangsübung vorgestellt und mit allem, was dazugehört, mit Atem, mit Emotionen und dann ging es, und später, wenn ich dann das Lied gesungen habe, dann ging das ziemlich so, wie ich es mir vorher vorgestellt habe. Und das war so ein Punkt, und genau, und ich habe dann ja zum Beispiel, ich habe dann halt Gesangsübungen gemacht über einen gewissen Zeitraum. Also die haben sich dann immer mal gewechselt, aber es gab so Grundübungen, die ich ja genau genommen jahrelang jeden Tag gesungen habe. Und dann gab es da halt auch so Momente, wo ich halt, wo plötzlich, wo sich das Erlebnis eingestellt hat, ähm, dass ich zu so einem leeren Raum, zu so einem leeren Gefäß geworden bin, wo der Klang einfach nur durchfließt, wo sich mein Ego wie auflöst und Mhm. wo ich voll und ganz eigentlich so mir fällt da der Begriff des Dienens ein, wo ich wirklich nur noch Diener des Klangs, Diener des Gesangs war. So. Ich hatte jetzt angefangen mit der Meditation, mit dem Visualisieren. Ich glaube, das war da auch was Ähnliches halt mit diesem Ego auflösen. Genau. Und kannst du, okay, also ich glaube, ich kriege langsam so eine Ahnung, was du meinst.
Kannst du vielleicht so wie auch den Unterschied beschreiben zu vorher? Also du hast es ja irgendwie gemerkt, dass sich da was verändert in dem Moment. Ja? Du hast so den Moment wahrgenommen und wie du sagst, so eher Gefäß und nicht was anderes. Wie hast du den Unterschied realisiert? Ja, es war halt, also plötzlich, also in diesem Moment, also ich habe es realisiert dadurch, dass plötzlich jede, jede Bemühung, jeder Kampf, also alles, also wo ich vorher irgendwie dann noch während des Singens dann gemerkt habe, hier ist noch nicht frei, hier ist noch anstrengend in der Kehle und hier klappt es noch nicht ganz so, wie ich es mir wünsche, war dann plötzlich der Moment, wo es einfach, wo ein Gefühl von Freiheit, also wo ich einerseits mich ja total dem Konzept unterworfen habe, also in dem Falle dieser Übung, und plötzlich aber durch dieses auch Unterwerfen der Form, jahrelang ein Stück dann teilweise, Ja. bin ich plötzlich dann frei geworden. Und dann war dieses Gefühl von, ja, es kann durch mich durchfließen, da ist nichts mehr, was ja, der Klang fließt total durch meinen Körper aus mir raus in den Raum und ich setze dem nichts mehr entgegen. Mhm. Also ich werde in dem Moment zu Klang Ah, und zum Singen. okay. Okay. So. Spannend. Und glaubst du, du hast ja gerade so also was von der Form erzählt, glaubst du, da gibt es einen Zusammenhang zwischen Form und dann ja so wie vielleicht Formlosigkeit oder leerer Raum? Ich glaube ja, also ich habe das immer wieder so erlebt, ähm, dass wenn ich mich lange mit einer Sache beschäftige, also jetzt vor allem beim Gesang ist es am stärksten, aber auch zum Beispiel auch beim Hacker, Mhm. beim Hackertanzen, das ist immer, wenn ich mich an einer Sache, einer Übung über einen langen Zeitraum mich damit beschäftige, also mich lange mit einer Form auseinandersetze, dass dann irgendwann stellt sich dann dieser Flow ein und werde ich dann sozusagen zu diesem leeren Gefäß und werde dann dadurch frei. Also irgendwann stellt sich dieser Punkt ein. Also er stellt sich auch manchmal so im Leben ja, so im Alltag, aber da ist es dann halt irgendwie nochmal konkreter. Ja, Mhm. das, Kannst du ja dich also an, ich glaube, ja, ja, nee, nee, erzähl. ich Merken wir glaube sofort. halt, dass man dass so gewisse Konzepte braucht oder halt gewisse Disziplin ist vielleicht noch besser, dass man sich einer gewissen Disziplin unterwerfen muss, oder hört sich jetzt auch nicht so schön an, unterwerfen, aber dass man sich einer Disziplin hingeben muss und da voll reingehen muss, um dann diese Freiheit erleben zu dürfen. Mhm. Also äh, ja, also und dann ist das ein ganz großes Geschenk. Also für mich sind das dann immer die Lebenshighlights für mich so, ja. So, ja. Also ich kann dir das aus meiner Sicht auf jeden Fall ganz stark beipflichten und bin da total bei dir. Die Worte sind halt jetzt in manchen Kreisen oder für manche Menschen einfach schwierig, wenn man so von Disziplin und Unterwerfen spricht. Ja? Weil das Spannende ist, auf der einen Seite erlebst du dann ganz starke Freiheit und dann gibt es sowas wie, also was anscheinend oder in manchen Köpfen, und vielleicht ist es wirklich erstmal auch nur der Kopf, der dann sagt, ja gut, aber das genaue Gegenteil von Freiheit ist ja immer nur Disziplin, Unterwerfen und immer nur irgendwas aus, weiß ich nicht, aus Pflicht machen und so weiter. Ähm, ja, ich kann dir da aber völlig beistimmen. So kann ich das, also so habe ich das auch erlebt, zum Beispiel eben auch beim Hacker, Ja, dass da was noch stärker was passiert, äh, wenn man eben nicht nur diese Seminar-Highlights hat, ja, also sprich einmal irgendwie einen geilen Workshop besucht und mit vielen Leuten richtig in die Kraft gekommen, sondern wenn man dann das weiter übt, ja. Also wenn man da
vielleicht täglich oder wöchentlich irgendwie dran bleibt und da sein Hacker macht oder eben wie bei dir, du machst sonntags immer Bandprobe, also ne, klar, wie sich das, also ich sag mal, wie sich das ein bisschen für eine Band gehört, für eine richtige, laufend dranbleiben, das immer üben und so weiter. Hast du, also meine Frage, um da nochmal tiefer reinzugehen, hast du, ja, wie hast du das, oder vielleicht musstest du es gar nicht, aber wie hast denn du das vielleicht hinbekommen zu sagen, hey, ja, ja, Disziplin ist aber wichtig. Also bei vielleicht ganz vielem sogar, ohne das jetzt zu dogmatisieren, sondern bei ganz vielem ist Disziplin wichtig, um, um eben vielleicht in diese Freiheit zu kommen. Wie hast du das in dir geschafft, das irgendwie ein bisschen umzudrehen oder keine Ahnung? Vielleicht musstest du es ja auch nicht. Ja, na, ich glaube, das hat ganz viel so mit Liebe zur Sache zu tun und mit Freude und Hingabe, dass man, ähm, ja, also gerade mit Freude und Hingabe und Liebe zur Sache, gerade auch innerhalb des ganzen Prozesses, ne? Auch wenn man dann äh, auf die Dehnungsschmerzen, auf alles, was sich dann so in den Weg stellt im Prozess, ja, Ja. dass man da irgendwie auch irgendwie sagt, so, ey, ja, das ist jetzt die Herausforderung und dass man das irgendwie auf eine Art auch mindestens annimmt, aber auch so auch begrüßt auf eine Art. Ah. Und wir hatten es ja letztens mit Freunden von uns, so aus unserem Hackerkreis, vom Hacker-Campus, da ging es ja auch mal um Disziplin. Ne? Das Disziplin, ja, dass das eigentlich was Tolles ist. Also mir fehlen jetzt da so ein bisschen die Worte. Also ich habe da jetzt nicht mehr die Worte oder direkt, Mhm. als es um den Diskurs ging zum Thema Disziplin, da sind auch nochmal tolle und gute Begriffe gefallen. Nee, aber dass letztlich eigentlich Disziplin was ist, was einem so, ja, was einem einfach hilft, besser zu werden und sich weiterzuentwickeln und äh, ja. Ja, mir fällt gerade ein, es gibt ja im Englischen das Wort Disciple und wenn ich mich recht erinnere, dann heißt Disciple eigentlich sowas wie so eine Art Anhänger oder ja, also ein anderes Wort für Fan oder für ja, so Aha. einer Sache zugehörig. Also ich hoffe, das stimmt jetzt so. Und wenn dann, Ja, also darauf mal basiert, macht es natürlich Sinn, zu sagen, ja, ja, jetzt wie bei dir das Ding oder der Hacker oder sowas, ja. Ich hänge dieser Sache an und das bedeutet vielleicht, und das ist vielleicht nochmal so, was Disziplin im Gesamten meint. Ich nehme das ganze Paket. Ich nehme eben nicht nur das plötzliche Highlight, genau. wo mir irgendwie wie mit einmal was Krasses geschenkt wird. Ja, also wir kennen das beide. Also, Auf so einem Seminar irgendwie, zack, so ein Wochenende, Highlight, jawohl, und tolle Menschen und wow, wie sich die zeigen und was da passiert und ja, wie aus 20, 25 unbekannten Menschen plötzlich irgendwie fast schon Freunde werden und sehr tief miteinander verbunden. Aber wenn ich dann sage, okay, ja, ja, das ist geil und das will ich aber so wie, und dann kommt es so ein bisschen wie in den Alltag, wo das Ganze dann so ein bisschen, erstmal wieder so ein bisschen grauer wird scheinbar. Ja? Du musst halt dann anfangen zu üben. Ja? Aber da fand ich schön, dass du reingebracht hast, das, eigentlich ist es die Liebe zur Sache. ja, das hast du sehr schön zusammengefasst, finde ich. Also dass man das Ganze nimmt, also die ganze Disziplin, das ganze Feld. Also ob man Mhm. jetzt da sagt, irgendwie, ich will Hacker, ich will Hacker-Coach werden, ich will Sänger werden, aber dass man halt dann wirklich da richtig voll und ganz einsteigt mit allen Höhen und Tiefen, Ja. allen Highlights, auch allen Ja. Dürreperioden, Ja. wo man auch mal weiter weiß, ja, genau, Ja. genau so. Wo sich diese, Ja, sehr. du hast es so schön gesagt, diese Dehnungsschmerzen, wo sich die Dehnungsschmerzen auch mal häufen. Schönes Wort dafür. Oder wenn man da gerade auch sogar eine neue Dehnübung oder so, Ja, wo man erstmal auch manchmal sehr leidet, ja, aber wenn man da rein und das einfach dann durchzieht, dann sich danach fühlt wie ein neuer Mensch, oder? mhm, genau, genau.
Ist das so eine, ist das so eine Technik von dir? So wenn du sagst, okay, oh, jetzt kommt es wieder, du gehst so ins Reinatmen oder anders gefragt, gibt es da was anderes, was du gerne machst, wenn du sagst, so jetzt, oh, jetzt wieder weit werden oder? Ja, also also atmen ist immer, also immer das mit das Wichtigste. Also das hilft mir eigentlich in allen Momenten, wo ich Stress kriege oder ja, also wenn zum Ja. Beispiel der DNS dann kommt oder aber auch irgendwie bei Lampenfieber oder so. Das ist ja Mhm. tief atmen und sich auf den Atem konzentrieren ist auf jeden Fall vielleicht das Mhm. Mhm. wirksamste Sache. Aber auch ganz wichtig Humor und selbst lachen. Also, dass ich ja einfach Quatsch machen auch zwischendurch und dann ja tatsächlich auch wirklich lachen. Also ich habe das dann auch als Übung so, es gibt ja sogar richtig Lach-Yoga, so, das habe ich noch Ja, nicht gemacht, aber genau. einfach wirklich das zu versuchen und einfach lachen, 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 bis man dann so beim natürlichen Lachen ankommt und dann übers Lachen sich dann auch wieder entspannt. Mhm. Mhm. Ja, Genau, ich will ja, noch mal versuchen, so den, ich will noch mal versuchen, so den Kreis zu schlagen zu, du hast vorhin auch was Spannendes gesagt, so, wenn, wenn, wenn mich so dieser leere Raum erfasst oder, ja, dann, dann setze ich dem nichts mehr entgegen. Ja, dann ist dieses, ja, was ich dem entgegensetze, nicht mehr da. Was, ja. also wir haben ja eben so wie über kleine, schon konkretere Sachen geredet, was man dem vielleicht entgegensetzt, sowas wie dann eben zum Beispiel Lampenfieber, ja, oder was du gerade schon erwähnt hast. Aber so vielleicht in einem größeren Kontext, wo hast du das Gefühl, dass wir Menschen da diesem leeren Raum was entgegensetzen? Was setzen wir dem entgegen oder warum? Oder verstehst du meine Frage? Ich Also deine jetzt Frage. nicht, Ja, kann ja sein, dass ich mich da unglücklich ausdrücke. nee, ich glaube, ich kann dir ganz gut folgen. So. Ja, also, ähm, Hm. ja, für mich, genau, ich habe ja vorhin auch den Unterschied kurz angesprochen, so das dieses Erlebnis von leerem Raum, Ja. konkret verbunden mit einer Disziplin. Also wenn ich jetzt dann gerade eine Gesangsübung mache oder auch auf der Bühne stehe und singe, ähm, oder halt so im Alltag, dass der sich auch so manchmal einstellt. Also wenn man zum Beispiel einen sehr relaxten Moment, also du und Janne, wir hatten letztens, als wir in einem Zoom-Meeting waren, da fing Mhm. es an und wir haben einfach gelacht Ja, und ja, waren gut drauf. ja. Und da steht auch manchmal ein. Und ich glaube, das ist so ein Ding, wenn auch so, wenn man wirklich sehr ganz ist irgendwie, Mhm. wenn irgendwie nicht der Kopf wie so oft irgendwie so zu viel am Ackern ist und da irgendwie, ja, wenn die Kopfenergie zu viel im Vordergrund ist, sondern wenn Mhm. wirklich so Kopf, Gefühl, Herz und Körper wirklich so zusammengehen und so ein Erlebnis von Ganzheit Mhm. und im Moment sein. Das ist auch, glaube ich, das ist auch so ein Moment von leerer Raum, wo einfach das Leben gut durch einen durchgeht und man Mhm. wirklich allem, mit allem, was in einem ist und was zu einem gehört und was einen ausmacht, was einen, ja, was einen ausmacht, wenn das alles da ist und gut im Flow gerade. Mhm. Mhm. Also eigentlich ja wie so ein, auf eine Art wie so ein Ja, oder? Ja, Ja. ja zum Moment oder ja, es ist gut gerade so. Es könnte nicht besser sein. Es ist Mhm. genau richtig. Ja, es ist genau Mhm. richtig. Ich bin am richtigen Ort. Ja, Ich bin mir, ja, genau. das klingt ja eigentlich richtig spannend. Kann es sein, also es ist nochmal so eine, grad so eine Vermutung oder würde ich gerne mal wissen, was du dazu denkst. Kann es sein, dass wir da eigentlich öfter sind und das gar nicht mitkriegen?
Auf jeden Fall. Also ich glaube auch, dass vielleicht jetzt habe ich gerade so das Bild von so auch Parallelversen oder das, Aha. sage ich mal, es gibt das Universum, wo wir auf unserer Bahn so uns bewegen. Und dann sind wir aber dadurch, dass wir zum Beispiel zu viel im Kopf sind und uns zu viel Gedanken machen, Ja, sind wir ja, dann, nehmen wir uns aus dem Universum raus und sind dann irgendwie in unserem eigenen unterwegs und kriegen dann eigentlich, ja, und also genau, also was ich sagen will, dass eigentlich dieser, dieses Ja, dieser vollkommene Moment eigentlich immer da ist, aber es kommt darauf an, wie wir eingetuned sind. So. ja, ja, Also, wenn wir gut in Tune sind, ja. dann haben wir die Möglichkeit, immer da drauf zu sein. Also diesen Moment gibt es immer. Es geht eher darum, Mhm. wie wir uns, unser Bewusstsein dazu. So, genau. Ja. Ja, sehr spannend, ey. Toll. Ja. Ich möchte, also ich habe letztens, ich bin ja überhaupt kein ah, Jetzt bist das du, jetzt warst du kurz akustisch weg. war ich weg, Sag mal okay. bitte nochmal. Ja, ich sage nochmal. Ich bin ja überhaupt kein Musiker, trotzdem interessiert mich das Feld. Also was ich kann, ist sozusagen Schamanentrommel schlagen, ja, und so, aber ähm, ähm, gerade so Saiteninstrumente liegen mir recht fern, weil ich damit in einer Kindheit Mann, irgendwie. ja auch. Das ist ja fantastisch. Ja. Ja, danke, Ja. danke. Aber ich habe letztens eine schöne Erfahrung gemacht und da will ich nochmal sozusagen dann den Bogen zu dir, weil da kannst du sicherlich mehr zu sagen. Ich habe letztens die Erfahrung gemacht, äh, wir hatten irgendwie das Haus relativ voll, so mehrere Kinder und ich saß dann bei uns einfach im Wohnzimmer und da steht immer eine Gitarre, weil Katrin kann halt Gitarre spielen und ich habe mir die Gitarre einfach geschnappt, saß so in dem Trubel, ja, da war eine Menge Trubel, was irgendwie schön war, aber trotzdem Trubel und ich habe einfach nur auf dieser Gitarre rumgeklimpert. Ja, also wirklich nur immer so die Saiten mal hin und wieder angeschlagen, so, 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 und mich völlig darauf konzentriert. Und jetzt kann ich nicht Ja. sagen, ob das vielleicht auch so ein leerer Raum war, aber was ich hatte, war völlig dieses völlige Ja zu dem Moment, alles so wie das war. Und es ging aber Ja. einher damit, dass ich nur auf also das war zumindest das, was ich so wie wahrgenommen habe, ich habe diese Schwingung von dieser Gitarre die ganze Zeit ganz stark in meinem Fokus gehabt und war damit unterwegs. Ja. Und ich habe recht wenig gedacht, glaube ich. Weil ich habe auch nicht darüber nachgedacht, ah, jetzt musst du die Seite, warte mal, dann die, so könnte sich's gut anhören, dann machst du die Seite. Ähm, ja, Ja, kann ich total nachempfinden. ja. Ja. Erzähl mal, wie erlebst du das? Du hast wahrscheinlich auch solche Momente bei deiner Musik oder beim Hacker oder. Also da würde ich gerade gerne noch mal ganz kurz in meine Kindheit und Vergangenheit Mhm. zurückgehen, weil also ich habe Musik immer schon erlebt als was, also wo sich eigentlich der Kopf komplett ausschaltet und wo also so Musik, also das hat total mit Gefühl zu tun, also mit purer Emotion. Also ich komme total in mein Herz rein und man tanzt. Also es ist viel mehr Körper, viel mehr Gefühl Ja, ja. als Effekt. Und das war irgendwie schon immer das Besondere an Musik. Und ich erinnere mich zum Beispiel auch in schwierigen Zeiten schon, also wenn ich als Kind irgendwie schon mich gestritten habe oder irgendwas zu Hause irgendwie blöd war und so, dann habe ich mich also immer auf meine Musik, also habe Musik angemacht Mhm. und Musik gehört und mitgesungen und dann kam es dann mit 13, 12, 13 habe ich meine ersten Lieder auf Gitarre gelernt von meinem lieben großen Bruder und dann habe ich dann fing es an und und dann wurde das wirklich auch gerade so in Jugendjahren wurde das total Therapie für mich sogar, ja. Also ich habe dann Mhm. irgendwie Liebeskummer, Stress mit Eltern und so. Ich habe immer, da bin ich in mein Zimmer und habe mir die Gitarre geschnappt und habe dann auch meine ersten Lieder komponiert und dann da irgendwie, und oft aber einfach auch die Gitarre genommen und los improvisiert. Also das war Mhm. eigentlich das Beste und das mache ich heute total gerne, dass ich mir die Gitarre schnappe
einfach irgendwelche Lagerfeuerakkorde anstimme und dazu singe. Und, und ja, manchmal werden da dann auch Songs draus. Mhm. Meistens nicht. aber es geht, ja, es geht einfach ums Feeling und also bei mir gibt es kaum was anderes als Singen, um mich wieder so einzutunen und wieder irgendwie vor allem wieder die Herzregion wieder zu spüren. Und ja, und eigentlich komme ich da auch eigentlich fast immer wieder bei diesem Feeling von Ja, also Mhm. wirklich so einem hundertprozentigen Ja zu mir, zum Leben und zum Moment und bin dann da, ja, bin wieder da. Mhm. Mhm. Wieder Ja, da, genau. Ja, und wieder da, genau. Genau. Das hört sich ja auch ein bisschen so an, also ich gebe es mal so wieder, wie ich es verstehe, das ja, hört sich ja auch ein bisschen so an, als ob man irgendwie zu diesem, das hast du ja vorhin so schön gesagt, ein schönes Bild, zu dem eigenen kleinen Universum, wo man vielleicht gerade feststeckt, ja, weil irgendwas blockiert ist, so ein paar schöne Beispiele genannt. Liebeskummer, Elternstress, ja, also das ist so ja, Kindheit und Jugendzeit und danach kommen ja, andere Probleme, ja. Liebeskummer kommt immer wieder. Ähm, wo man wo man zu diesem kleinen Universum so das scheinbar Größere dazu nimmt und irgendwie diese Erweiterung nutzt. Kann das sein? So kommt mir das gerade vor. Ich nehme so diese Erweiterung ja, ja. und Ja, wir dann, hatten ja auch hm, dann über so in Bezug zu diesem leeren Raum hatten wir ja auch da hattest du mal die Frage, die ich so schön fand und die auch ein Stück weit noch mal der Aufhänger auch fürs Lagerfeuer, für den Lagerfeuer-Talk war. Also war für mich auf jeden Fall eine ja, tolle Frage. Dieses gehöre ich eigentlich mir selbst? ja, Ne? genau, genau. Fällt mir an der Stelle wieder ein und für mich ist halt auch dieser Moment von diesem, wo ich mich so ganz fühle und wo ich zu diesem ja, leeren Raum werde, wo ich mich wieder connecte mit dem großen Ganzen, also einerseits total mit mir selbst und aber, genau, also total mit mir selbst eins bin und dann aber auch wieder empfänglich werde für das große Ganze und das große Universum. Dass für mich das eigentlich wirklich so auch der Gedanke und der Glaube ja, der Glaube ist an eine höhere Kraft. Ja? Also ich bin nicht religiös, Mhm. gehöre keiner Religion an und glaube auch nicht an den weißen Mann mit Bart, der da oben sitzt auf der Wolke oder so, aber ich glaube an so eine ursprüngliche Schöpferkraft, die Mhm. so durch alles durchfließt. Und die, ja, und da ist quasi für mich auch dann in diesem Moment eigentlich auch meine Verbindung mit dem Göttlichen dann wieder da in so einem Moment. Ja, Ja. ja, ja. Hm. Hm. Ja, ja, das kommt mir auch sehr bekannt vor. Also ich glaube, da sind wir ganz ähnlich unterwegs. Ich bin jetzt auch nicht irgendeiner Religion würde ich mich da nicht zuordnen, aber es gibt so ein paar Ideen, die ich da erstmal favorisiere, ja, wo ich so vom Gefühl her und Ja, aus meiner eigenen Lebenserfahrung sage, ja, das kann ich gut so nehmen und glaube ich irgendwie, irgendwas davon stimmt irgendwie. Hm, hm. hm. Ja, siehst du, jetzt ist schon wieder, jetzt kommt so wieder der Bereich, den finde ich immer am spannendsten, wenn man merkt, so, okay, jetzt kommt man eigentlich ganz stark in den Körper und ganz stark zu, ja, eigentlich zu einer Ebene, wo es um das Erfahren davon geht. Ja, da müssten wir uns jetzt eigentlich irgendwie die Musikinstrumente schnappen und äh, Musik machen. Oh, jetzt habe ich dich hier gerade. Ja, jetzt bist du gerade kurz weg. Ja, ich bin kurz weg, aber jetzt bin ich gleich wieder da. Da bin ich wieder. Super. Ich nutze mal die kleine Pause, es geht ja gleich weiter, um mal zu schauen, gibt es da ein paar Kommentare? Aha. Also der Samo schreibt, mir fällt dazu eine Erklärung ein von Lama Ole,
Der leere Raum an sich ist nie leer. Er birgt alle Möglichkeiten des Entstehens und Vergehens. Genau, Raum gleicht eher einem Gefäß. Genau, ja, genau. Form ist Leere, Leere ist Form. Form ist nicht trennbar von Leere, Leere ist nicht trennbar von Form, Form und Leere untrennbar. Das Königssutra Buddhas. Oh ja. Ja, genau. Wir hatten ja schon so diesen Zen-Anklang. Das ist auf jeden Fall da drin und anscheinend, danke für den Hinweis, das Königssutra, also sind wir auf dem Königsweg. Königsweg Na, der sieh mal an. Erfahrung. Na, sieh mal an, genau. Und ich glaube, sobald wir in diese Höhen jetzt abdriften, sollten wir gleich mal wieder dann einen Gag hinterher schießen, damit es nicht allzu. Gag. Naja, ich meine also, sowas wie Ja, du ja. mal, na sieh mal an, Mensch. Das Ja, ist aber Knorke. dass wir noch abheben. Genau, nicht, dass wir hier noch abheben. Ja. Ja, ich finde es Ja. spannend und das stimmt. Ich glaube, da in diesem leeren Raum ist ganz viel drin. Ich finde halt, aber die Frage wäre für mich nochmal, wie kommt man aber dann zu der Wahrnehmung von dieser Leere? Verstehst du, wie ich meine? Weil das stimmt schon, da ist ja ganz viel drin und man fühlt sich verändert in dem Moment. Man nimmt es ja wahr. Du hast es schon so schön beschrieben vorhin. Und trotzdem. Ich glaube. Ja, bitte. Entschuldigung, will ich nicht unterbrechen. Nee, sag mal bitte. Doch, mach. Nee, ich glaube, du weißt, was ich meine. Also von daher, ja. Ja, zu der Liebe zur Sache und zum Herz aufmachen, Herz öffnen, dass ich mich, also einfach, ich sag mal, einfach lieben. Ich glaube, das ist so die beste, einfach lieben, beziehungsweise in einem Moment, wo man irgendwie so durcheinander gerät und zu viel im Kopf oder irgendwie merkt, irgendwie fühle ich mich irgendwie nicht, ich bin jetzt nicht im Moment und irgendwie fühle mich unwohl, dann zu sagen so, hey, die Liebe zu suchen, also wirklich wieder sich aufs Herz, so den Fokus aufs Herz zu richten und auf den Körper und und auf den Atem oder auch gegenüber, dass ich wirklich irgendwie gucke, also einfach, wenn ich jetzt mit dir gerade spreche oder gerade im Kontakt mit jemandem bin, dann auch den Fokus aufs Gegenüber zu richten. Was braucht der Mensch gerade von mir oder was ist da gerade zwischen uns oder einfach, ich sage jetzt mal einfach lieben, hört sich so auch so ein bisschen auch, soll sich nicht abgehoben anhören. Also einfach, also ich habe mal eine ganz schöne, ganz tolle Begegnung gehabt mit einer ganz wundervollen Schauspiellehrerin, einem Coach. Sigrid Andersson heißt die Dame. Da hatte ich ein Abendseminar bei der und die hat dann so hat ein tolles, lebendiges Beispiel gegeben. Und zwar hat sie vorgespielt, dass man zwei Möglichkeiten hat, in ein Casting reinzugehen. Man kann reingehen und sagen, zum Beispiel, ja, Entschuldigung, dass ich lebe. Ich bin übrigens der Tobias und eventuell möchten Sie ja vielleicht mit mir arbeiten. Da würde ich mich dann freuen. Man kann das so machen. Ja. Oder darf man jetzt eigentlich lachen, so, wenn hey, du das so. Ja. Ich bin der Tobias und ich gerne lachen immer gut. Oder man kann halt sagen so, hey, ich bin Tobias, ich liebe Ihre Arbeit, und es wäre mir die allergrößte Freude, dass wir da zusammen in Zusammenarbeit kommen und ich diese Rolle spielen darf. Das wäre das Allergrößte für mich. Und und sie hat genau dieses Beispiel gegeben, als Aufhänger dazu, dass sie halt sagt, so, sie hat irgendwann in ihrem Leben begriffen, dass es darum geht zu lieben. Und dass man sich entscheiden kann. Warte ich darauf, bis ich geliebt werde? Kann verhältnismäßig lange dauern. Oder liebt man. Oder liebt man halt. Also man halt immer wieder. Und ich vergesse, also ich muss mich da auch täglich dran erinnern. Aber eigentlich, das würde ich sagen, ist so für mich so die wichtigste so Grundhaltung geworden. Dass ich
Und jetzt habe ich einen kleinen Ausflug gemacht, aber für mich ist das so wenn du so gesagt hast, so in den Moment kommen auch, ne? Dass man Ja. wieder, dass man auch was so den Punkt angeht, ein leeres Gefäß zu werden, sich dem Leben zur Verfügung zu stellen, ja, der Sache zu dienen, den Menschen zu dienen, die einem wichtig sind, sich mit denen zu verbinden, sich mit denen weiterzuentwickeln, dass das eigentlich die Essenz dafür ist, dass ich sage, ich entscheide mich zu lieben. Ich will aktiv werden. Ähm, ich will nicht drauf warten. Ja. Wow, das ist wow. Das ist wow. Ja. Aber ja, Ja, ja. das ist natürlich. Genau, ich wollte schon noch, ich wollte schon noch vorhin sagen, äh, als du Das anfingst entscheidet davon man so. und hat es dann, sondern das ist irgendwie was, da muss man sich jeden Tag wieder für entscheiden und ja, Ja. genau. Ja, ich wollte vorhin schon noch sagen, als du damit anfingst, und da wollte ich so, Mensch, wollte ich dir so die Frage stellen, schaffst du das denn jeden Tag? Also sozusagen mit dem vorausgeschickt, ich schaffe das nicht jeden Tag. Aber dann war es schön, dir noch weiter zuzuhören, weil eben ist was passiert bei mir, dass ich merkte, ja, na klar, natürlich geht es um einfach lieben. Und mit dem, was ich gerade denke, verstanden zu haben, also mal gucken, ne, das muss ja dann, zumindest ist es in meiner Forschung so, das muss ja noch in die verschiedenen Schichten rein, ja, und dort sich auch irgendwie manifestieren und dort dann seinen Ausdruck finden. Ja, Aber ich habe das gerade innerlich verbunden, diesen leeren Raum, beziehungsweise dieses Gefäß für irgendwas Universelles, nicht für irgendwas, für etwas Universelles, und zwar eben für diese Liebe. Vielleicht ist es ja ja, eher so, nicht, dass ich es nicht jeden Tag nicht schaffe, sondern vielleicht ist es eher so, dass ich einfach, und da nehme ich nochmal das auf, was du gesagt hast, dass ich einfach, die ist die ganze Zeit da, diese Liebe. Ich muss es gar nicht schaffen, die herzuholen, sondern die ist da. Ich muss das Steinchen wegräumen, was da vielleicht noch liegt, oder manchmal den Felsen, manchmal ist auch ein Felsen, ein ganz schöner Felsen, wo ich es nicht schaffe, diesen Ausdruck, weil das hast du ja gerade mit der Übung schön geschafft, mit der Geschichte, mit der Sigrid Andersen, zu sagen, ja, ich kann auch sagen, oh, tut mir leid, dass ich geboren bin irgendwie, ei, was mache ich denn hier eigentlich? ja, Oder, Mensch, ja, ich habe ihr Casting, ich habe den Aufruf dazu gesehen, ich muss hierher, weil das ist, wow, geil, ich will das machen, toll, toll, wenn wir das zusammen arbeiten können. So, ja? Und ja, natürlich im ersten ist überhaupt kein Ausdruck von Liebe, sondern Ausdruck von Zweifel, von Selbstzweifel, von, oh, ich bin eigentlich überhaupt nicht fähig für diese Rolle oder für was auch immer, ja. Bin gar nicht fähig, das zu verkörpern. Und dann der andere ist doch, weil ich habe die Liebe in mir. So, ja, ja, ja. Also für mich war das ist vielleicht ein hauchdünner Unterschied gerade gewesen. Für mich ist er gerade recht essentiell. Also danke für diese tollen Beispiele, für dieses Wow. Und es stimmt, einfach lieben. Mhm. ja, sehr, danke für den Talk hier. Ja. Ich muss ja, Ja. ja, Nee, sag haben wir du, noch, sag du. haben wir noch Zeit Wir haben noch ein paar Minuten Zeit, ja, ja. weil ich muss gerade an den Hacker denken. Ja, Den erzähl. würde ich gerne noch, weil das finde ich so toll am Hacker, dass man da halt auch diesen ganzen Zweifel und auch das Hässliche und die die ganze Wut und alles, was da in einem steckt, dass man das da einfließen kann in den Ja, Hacker ja, und, und dass man dadurch, dass man das quasi so einlädt zu sich und dem wirklich dem Raum gibt, diesem Hacker und dieser kriegerischen und auch hässlichen und wütenden Seite in sich, dass man dann dass man da auch dann, also dann beim Frieden mit sich selbst ankommt und da ja, auch unheimlich zu sich kommt, weil man ja. in dem Moment, wenn man das integriert, ja. Ähm, weil wir auch, du hast ja gefragt, so, auf welchen Wegen komme ich Mhm. komme ich zu mir, finde ich zu mir, Genau, genau. habe ich das ganz zu sein.
oder leerer Raum zu sein. Das ist für mich auch, also Hacker ist auch ein fantastischer Weg dafür. Und erlebe ich auch gerade in deinen Workshops, also ich hatte ja den Impuls, der war ganz früh in meinem Leben, also mit 17, 18, wie ich zum Hacker gekommen bin, aber dann habe ich ja so richtig gelernt, habe ich ihn ja dann bei dir. Und ich finde das auch wirklich toll, wie du das da in deinen Workshops irgendwie machst, dass du ja wirklich da konkret diese Einladung verschenkst, dass die Leute da wirklich da voll reingehen in ihre Wut und in ihren Kampf. Ja. Ja. Ja, von daher ist es eben auch, genau, das sehe ich ganz genauso. Von daher ist es eben auch wie ein Stück, ich sag mal, Schattenarbeit, ja. So, weil da ist ja auch genauso eben sag mal, die Aufforderung dahinter, dann irgendwann in ein Ja dazu zu kommen. Also wo wir ja vorhin schon darüber erzählt haben, so ein Ja, eben wie du sagst, zu der Wut, zu dem, ich kann nicht, ich darf nicht und dann ist hier noch ein Problem mit den Ahnen und so weiter und so fort. Ja. Und kräftig bin ich ja auch nicht und so. Also da erstmal ein Ja zu bekommen und das erstmal ja mit einem gewissen Wohlwollen, einem gewissen Ja sich auch anschauen zu dürfen und sagen, ja klar, das ist also für Ja. diese Idee von dem kleinen Universum ist das auch erstmal alles völlig in Ordnung, dass wir das haben. Und dann gibt es halt so das große Universum, wo wir dann immer wieder durch sowas wie Hacker oder bei dir das Singen oder so den Kontakt aufnehmen können. Ja. Genau. Ja, für mich ist halt, also wir sind ja zwei Seiten oder wir haben ja beides. Wir sind Licht und wir sind Schatten. Und wir haben unsere Engel und wir haben unsere Dämonen. Und das ist einfach, also Singen ist dann, also da, nee, das will ich jetzt nicht, also würde ich gerade sagen, Singen ist Licht und Hacker ist Schatten, so einfach ist es auch nicht. Aber es ist schon so, dass finde ich, das Besondere am Hacker ist, dass man halt einfach so dem Animal, dem Tier in sich, dem Dämonischen, so dem Schatten und dem Zerstörerischen, dass man dem einfach den Raum gibt, weil der halt einfach auch, der ist einfach ein Teil, der ist in den Wurzeln drin, der ist in den Genen mit drin und der braucht einen Raum. Man ist nicht nur nice, man ist nicht nur nett und man ist auch nicht, man ist auch biestig und wild und ist einfach. Und das muss auch integriert sein und das braucht seinen Platz. Ja, genau. Da fällt mir ein, wir haben ja als Team diese geilen T-Shirts, Beast Mode. Genau, das ist es. Ja. Also, ne? Und das Spannende ist ja für mich dann immer zu sehen, wie daraus dann, also entweder sofort, also relativ bald oder nach Übung irgendwie, nach einer Weile, sich wirklich das in eine sehr gute Kraft verwandelt. Also gut jetzt im Sinne von, ne? Konstruktiv, ja, so. Ja. Und sich nicht mehr gegen sich oder andere richtet. Ja. Genau. Du hattest vorhin noch, da möchte ich gern so an der Stelle dann abstimmen. Ja. Das glaube ich. Und du hattest vorhin, bevor wir jetzt sozusagen live sind, hattest du noch gesagt, für dich ist dabei auch so dieses Thema männlich-weiblich sehr, sehr stark dabei. So. Ja. Kannst du das nochmal reinbringen? Also das ist jetzt alles stark pauschalisiert oder ja, auf jeden Fall, also ich sehe die Richtung so ein bisschen so, dass Männer bei ihrem leeren Raum eher ankommen über ein Projekt. Also Männer brauchen eher ein Projekt, die brauchen irgendwie ein sehr intensives Hobby oder brauchen irgendwie eine Sache, der sie sich widmen können und wo sie konkrete Ziele haben und brauchen stärker so dieses Formelement. So. Und Frauen sind halt mehr, also so stehen halt, da ist das Emotionale, das Fließende
Empfangende mehr so im Vordergrund. Und letztlich treffen beide so in der Mitte. Irgendwie so, ne? Also die Männer werden, glaube ich, wenn sie diesen, indem sie halt irgendwie ihre Sache, ihrem Projekt nachkommen und da dann an diese Momente kommen, wo sie dann glücklich sind, weil sie da irgendwie ihr Haus hingebaut haben oder weil sie halt irgendwie was eine Form gestaltet haben, kommen dann da an diesen Punkt des leeren Raums und werden dann irgendwie an dem Punkt, sind sie dann bereit für das Weibliche. Also da kann dann, also für diese Qualitäten von Emotionen fließen lassen und überhaupt so, einfach so in den Fluss kommen. Ja, ja. Und Frauen, da ist es halt eher umgekehrt ein bisschen. Also die müssen, also Ja. Frauen haben, da ist eher der Weg, dass es über dieses total aufgehen in dem emotionalen, fließenden, dass die dann eher da irgendwie zu den Formen kommen, aber dass die Formen sich dann eher so ein bisschen ergeben. Also das ist nicht so, ja, so ein bisschen einfach, also Männer kommen einfach, also die Richtung ist eine andere, sie kommen von einer anderen Seite aber letztlich tragen beide beides in sich, aber der Weg ist ein bisschen anders. Ja. Das ist Das glaube ich auch. Ne? Also das, ja, kann ich gut verstehen. Das ist vielleicht so ein bisschen diese Idee auch, die habe ich schon ein paar Mal so im Tantrismus gegeben, ne? Also mit Shiva und Shakti, wo sozusagen Shiva eben das Gefäß ist für Shakti, die sich darin aufhält. Ja? Und so ein bisschen so wie der Weg des Mannes, gerade in Beziehung oder in Partnerschaft. Also natürlich gibt es viele verschiedene Formen von irgendwie Beziehung. Wir wollen das jetzt ja nicht vereinfachen und auf irgendeine Stadt sprechen, aber da, wo sich weiblich und männlich trifft, und da hast du ja recht, es gibt in jedem weibliche und männliche Anteile, also wo sich das trifft, gibt es das Männliche, das sozusagen wie das leere Gefäß ist, wo das Weibliche sich eben reinfließen darf, verteilen darf. Und da so ein bisschen die Aufforderung, und ich glaube, da können wir ja am besten von sprechen, für den Mann sich gar nicht damit so stark zu identifizieren, so gar nicht stark damit reingehen und nicht in diesen Wirbelige, was da auszeichnen kann, in dem Moment sich da gar nicht mit zu verstricken, sondern eher so in der Form bleiben und das erstmal zu sein, ja, und damit was Stabiles, Formgebendes für das Weibliche anzubieten. So. Ja. Also ich habe gerade noch mal ein sehr spannendes Bild. Also für mich ist es wirklich so, dass, also es ist an dem Punkt, dass da so ein Umwandlungsmoment, so ein Transformationsmoment stattfindet. Wenn der Mann wirklich halt in diesem Moment ist, wo er sein Projekt gerade an einen guten Punkt gebracht hat und da ein gutes Step und da wirklich quasi zum Gefäß geworden ist, dieser Moment, der ist ja eigentlich dann genau der Moment, wo er total zum Empfangenden wird. Also da ist dann plötzlich, da wird er dann auf eine Art auch total zu dem Weiblichen oder halt total bereit für Weibliche auch in sich. So, ne? Ja. Also das so. Und ich glaube, dass wirklich dann beide, also es muss schon, wir sind nicht umsonst, es gibt nicht umsonst Mann und Frau und ich glaube, man muss da schon, also es ist schon gut, wenn man diese Prinzipien auch sich bewusst macht und die auch, ja, dass die ganz konkret werden, damit sich beide Seiten wohlfühlen. Also. Ja, genau. Ja, mein Lieber, jetzt sind wir aber ganz schön rumgekommen, was ich toll finde. Ganz schön rumgekommen, genau. Und besonders eben das einfach lieben. Ich glaube, das ist eine wunderbare Botschaft, mit der wir hier rausgehen können, weil das ist, also mir fällt dazu ein, dieser Satz von Nikos Kazantzakis, gibt es ja so ein schönes Zitat, das poste ich mal hin und wieder, weil kann ich eigentlich 1:1 mitgehen. Ich möchte es heute ein bisschen abwandeln, ja. Er spricht ja davon, jeder Mensch hat einen Kreis aus Dingen, aus Menschen, Tieren, Pflanzen, Bäumen,
den er oder auch sie retten muss. Ja? Ich würde heute sagen, den er oder sie lieben darf. Vielleicht sogar muss. Ich bin jetzt gar nicht so jemand, der mit dem Wort muss so viele Probleme hat. Manche haben das ja, Habe ich auch. aber ich glaube, es geht wirklich, da bin ich gerade sehr mit dir und diesem Gefühl, genau, das ist, glaube ich, die Botschaft. Sich und das Seine oder das Ihre zu lieben. Ja. Und das eben, wie du sagst, sich auch jeden Tag wieder daran zu erinnern. Ich fand das schön, wie du das vorhin gesagt hast. Ja. Ja, vielen Dank, Fabian. Ja, ich danke dir. Schön. Das war sehr, sehr inspirierend. Wow. Ein echter, ja, eine echte Tiefe. Schön, schön. Ihr Lieben, ich schaue noch mal kurz. Gibt es eine Frage? Gibt es eine bei Facebook rein? Da kam noch was. Da gab es jetzt noch was, wenn ich eingrätschen darf. Ja, eingrätschen darf ist immer gut. Das Weibliche ist eher dem Raum und der Weisheit zugeordnet und das Männliche eben der Mittel- und Tatkraft. Naja gut, da gibt es, glaube ich, auch unterschiedliche Ideen dazu, aber das kann natürlich auch eine sein. Ja. Wie auch immer, ich glaube, das ist alles sehr kontextabhängig. Da kann man sich nicht ständig, oder kann man sich nur festlegen. Ja. Bitte, bitte. Ja, hast du gut gesagt nochmal, das ist kontextabhängig. Ich glaube auch. Ja. Meine Lieben, dann verabschieden wir uns an der Stelle. Kann man dich bewundern? Wo kann man dich denn bewundern, Tobias? Dich und deine Arbeit? Dann kannst du das gerne nochmal hier uns. Mich und meine Arbeit. Ja. Ja, ja, sehr gerne. Also ich bin bewundern kann mit meiner wunderbaren Band Vierter Stock. Ja, Vierter Stock, genau. Da braucht man einfach einen Vierter Stock eingeben. Auf allen Suchmaschinen sind wir mittlerweile ganz vorne dabei. Cool. Und besucht die Webseite. Da findet ihr dann alles, neue Songs, neue Videos und hoffentlich bald auch wieder neue Konzerttermine. Und ja, und dann auch immer wieder in unserem, hoffentlich bald auch wieder aktiver in unserem Hacker-Kontext, ja, genau. Fabian. Sag mal die gemeinsame Projekt. Genau. Sag mal die Website, wie heißt die, eure Website? Die Website heißt vierterstock.com. Yeah. Ja, ich hoffe, war so ich, muss ich auf der Webseite. Ja, man weiß es dann am besten selber. Also, das ist, genau. Auch jetzt, Corona ist schuld, ja. Corona, weil da war ich jetzt, deswegen hat der Business da auch ein bisschen geruht. Ja klar, ihr hattet ja jetzt keine Auftritte, klar. Ja. Genau. Super. Das will ich hier nochmal gerne rein. Ja, und man kann, wenn man aber da weiß ich jetzt auch, habe ich die Webseite auch nicht parat, wenn man ins Groove Percussion Zentrum, Trommeln in Berlin. Ja. Ja, aber das, genau, wenn man da auf die Webseite geht, dann kann man, da gebe ich Hacker, da bin ich als Hacker-Coach und gebe auch einmal im Monat Kurse. Rein. Ja, wunderbar. Schön. An der Stelle, ich bedanke mich, Tobias.
War ein Vielen Dank. tolles Gespräch. Vielen Dank, dass du mitgemacht hast beim Lagerfeuer-Talk. Genau. Für alle, das Video ist ja noch länger zu sehen. Schaut euch es an. Es ist hier und dann gibt es das demnächst auch auf YouTube und so weiter. Also, vielen Dank. Danke. Und Einen schönen Tag. genau, dir auch und euch allen auch einen schönen Tag. Bis demnächst. Genau. Alles Gute. Ciao. Ciao.